Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie einen Salat. Also ist ja italienisches Art. Ich nehme jetzt hier Eisbergsalat. Ja, so für zwei Personen mache ich. Ja, also jetzt kommt die Sommerzeit und die Sommerzeit ist ganz gut für die, also für ihre Figur und also die muss ja achten und also ganz lecker mit jetzt Essig und Öl oder die Joghurtdressing oder mit normalem Dressing. Ja, ich habe jetzt hier ein paar Sachen habe ich jetzt mit. Da habe ich jetzt die Eisbeersalat. Und dann habe ich jetzt genommen Thunfisch. Dann habe ich jetzt hier Tomaten, also geschnitten so die, ganz klein, so die Art. Und dann habe ich jetzt hier die Gurken, habe ich auch jetzt kleine und feine geschnitten. Dann habe ich hier Mozzarella, ja. Dann habe ich jetzt die normale Käse, so Würfel geschnitten. Dann habe ich jetzt hier die zwei Eier, habe ich jetzt gekocht, also ganz harte gekocht. Dann habe ich jetzt hier Mais und Paprika, ja. Normalerweise, da kann sie Oliven reintun, Schinken reintun, also ganz möglich. Also kann sie jetzt, wie sie wollen, kann sie jetzt so machen, aber die Art ist ja die gleiche, wie sie machen wollen. Also ist nur ein bisschen also zeigen, dann habe ich jetzt hier Öl und Essig habe ich jetzt fertig gemacht selber. Die habe ich jetzt hier die Basilikum reingetan und Öl und Essig, bisschen Pfeffer und dann habe ich jetzt Salz reingetan. Ne? Dann habe ich jetzt kräftig geschüttelt hier und also da ist richtig dann, also, also wenn Sie wollen, kann Sie jetzt Essig und Öl oder die Joghurtdressing die habe ich gekauft. Kann sie jetzt auch in der Supermarkt eine Flasche holen. Das ist ja kein Problem. Also wenn Sie jetzt wollen, normale Essig, dann kann sie auch also zu Hause machen oder sie normale Dressing, also schnell, also von der Supermarkt holen. Ne? Also ich mache also erstmal die Salat hier fertig. So, dann fange ich an jetzt hier die erstmal die dekorieren, also die wie jetzt machen, also die kann sie jetzt ganz anfangen hier so, ich kann sie jetzt da Gurken reintun in der Seite, richtig schön, also dekorieren, also so. Also wenn sie jetzt wirklich zu Hause irgendwas, also die Fest machen, Geburtstage oder irgendwo fest, jetzt kommt die langsam jetzt, also Ostern, also kann sie jetzt ihre Gäste einladen und kann sie fertig machen, alleine hier die schöne Salat. Also normal, die dauert ungefähr, ja, 10 Minuten ist alles fertig. Ne? So, dann kann sie jetzt Tomaten in der, so in der Seite reintun. Also, so, dann fange ich jetzt hier mit der Thunfisch bisschen. Ja, Thunfisch kann sie jetzt ein bisschen also verteilen, weil wenn die jeder kann nehmen, wo sie will, der hat der Thunfisch überall, muss er jetzt, ja, also überall verteilt sein, weil die jeder kriegt der was. So, sehen Sie. So. Das ist der Thunfisch. Das ist richtig, also
verteilen. Dann habe ich jetzt hier Mais. Der Mais kann sich auch also ein bisschen verteilen. Also jeder kriegt ein bisschen, also was sie wollen, also die ist egal, wo die nehmen. Es kriegt er etwas mit. So. Ist genug. Ein bisschen Paprika. Oh, die gelb zu gelb. Ist die Farbe nicht so gut. So. Muss er jetzt rote Farbe, aber ist egal. Die Paprika nehmen soll. Also wenn Sie Paprika nicht morgen sollen, also die kann Sie irgendwas anderes, also die Brokkoli oder ist egal was. So, wie fangen wir jetzt die Eier? Also die Eier. Und die Mozzarella. Also die Mozzarella kann sie jetzt kleiner so, Art, ja. Und ein paar Würfel kann sie jetzt hier die Käse normales, ja. Ist ein bisschen heftig, aber es, ja. So. So. Freunde, meine Salat ist ja fertig. Das ist die Joghurt-Dressing und da ist Öl und Essig, wie Sie wollen. Also da ist ja beide lecker. Also da habe ich selber gemacht. Das ist auch sehr lecker. Da kann Sie mit der Baguette, also ganz normale oder dunkle, wenn Sie wollen, also die hell holen, dann kann Sie hell. Aber da ist ja mit der Kräuter oder die anderes, der kann auch also richtig essen. Ja, ist ja ganz, ganz leicht für Sommer gedacht. Also wenn Sie meine Channel, gefällt sind, da kann Sie mich schreiben oder kann Sie jetzt bitte, gefällt's mir oder die Subscribe machen, abonnieren. Also ist ja kostenlos, kostet gar nichts. Und wenn sie wirklich gefällt meine Channel, da kann sie oder meine Recipe, da kann sie jetzt bitte bei mir helfen. Und bis nächste Recipe, dann auf Wiedersehen. Danke. Und guten Appetit. Ich habe ganz vergessen. Ne? Danke. Danke. Tschüss.